hallo. Guten Tag, ich begrüße euch von Herzen. Ha, ha. Jawohl, ich bin's. Denke dran, Just. Ich bin heute wieder mal ganz groß in Form. Und aufgepasst, auf los geht's los. Bis jetzt ging bloß Maria los. Ha, die arbeitet nämlich normalerweise hier. Nun, sie musste eben mal ganz schnell weg. Und da hat sie mich gebeten, auf ihren Laden aufzupassen. Hm? Ja, das mache ich nun auch. Ich passe ununterbrochen auf. Wer sind Sie denn? Guten Tag. Ich habe das Gefühl, Sie sind neu in diesem Geschäft. Da haben Sie vollkommen recht, lieber Mann. Vertrauen Sie sich mir ruhig an. Was kann ich denn für Sie tun? Ich bin gekommen, um meine abzuholen. Sie wurde repariert. Was bitte? Meine... Ah, ja, aber warum denn nicht gleich so? Warten Sie mal. Ich hol's sofort her. Das werden wir gleich haben. Hier ist sie, junger Mann. Was? Aber das ist doch überhaupt nicht meine... Das ist ein... Und das will ich nicht. Ich will meine... Oh, ich verstehe, was Sie meinen. Das ist ein, na was denn schon? Ein Benjo. Ha, ja, dann warten Sie doch bitte mal. Ich muss mal nachdenken. Ah, ja, jetzt habe ich es weiß. Für unsere Kunden tun wir alles. Hier. Sie, wollen Sie mich etwa auf den Arm nehmen? Das ist doch auch keine... Das ist eine... Oh ja, ich habe das Gefühl, Sie haben irgendwie recht. Das ist eine Bohrmaschine. Ja, stimmt, Ja. nicht wahr? Stimmt. Ja, aber ich will nun mal meine... Ah, ja, natürlich. Nur keine Aufregung. Ich werde sie bestimmt gleich finden. Ah, das wird sie sein. Sagen Sie mal, Sie nehmen mich ja schon wieder auf den Arm. Das ist ein... Ah, ja, ich glaube, Sie haben recht, ja. Ich glaube, wenn ich das richtig sehe, ist das ein Wecker oder sowas. Ja. Ah, jetzt habe ich's. Jetzt weiß ich's. Hier. Das muss es sein. Nein, ich wollte aber keine... reparieren lassen. Und auch nicht einen... Und keine... Und auch kein... Ich will nur meine... Ach so. Ich wusste es doch die ganze Zeit über. Na, warten Sie einen kleinen Augenblick. Jetzt kommt die große Überraschung. Nicht zu glauben. Da. Das muss sie aber sein. Ja, das ist sie. Das ist meine... Ah, ja. Denke dran, Just ist heute mal wieder prima drauf. Ja.